Pass auf. Da drüben ist ein weiteres Ziel. Nein, du gehst jetzt. Da drin, schee. Darf ich da rein? Ja, nicht, oder? ارحل، انتهى الأمر. Du Heiliger. Gib mir sein Chinesisch. Und wie krieg ich die Deppen da weg? Ja, ist ja gut. Ihr fühlt euch provoziert, oder was? Alter Burm, jetzt gibt's auch was. Genug ist genug, tät ich sagen. Wie kannst du glauben, mich besiegen zu können? Das hilft nicht viel. Und sie wollten Blut sehen. Jetzt komm, in Lauf. So, kann doch Blut sehen. Blut damit. Aber die da drüben. ارحل، انتهى الأمر. Bitte, eine kleine Spende. Wie kommst du rein? Und hungrig. Wir schmeißen dich wieder. Es ist euch nicht erlaubt, hier zu sein. Hey, fix. Der darf doch nicht mehr klettern, gell? Ihr seid hier nicht erwünscht. Geht. Nehmt die Karte und sorgt dafür, dass die Wachen entsprechend postiert werden. Während der Prozession sollten wir sicher sein. Aber das Begräbnis bereitet mir Sorgen. Es wäre unseren Feinden ein Leichtes, sich in der Menge zu verbergen. Wenn ihr so besorgt seid, warum postiert ihr nicht eigene Männer und durchsucht die Stadt selbst? Unsere Anwesenheit hat schon genug Aufsehen erregt. Ich kann mir vorstellen, wie das Volk reagiert, wenn Kreuzritter über ihre heiligen Stätten marschieren. Dann solltet ihr vielleicht gar nicht teilnehmen. Er war unser Freund und Bruder. Und wir erweisen ihm unsere Ehre, wenn er diese Welt verlässt. Ihr beleidigt mich, wenn ihr etwas anderes verlangt. Ich postiere die Männer. Ich möchte keinen Ärger. Dann hört auf, Ärger zu machen, und tut, was wir verlangen. Alter, mein Ziel ist, hier, du. Er will runter, oder? Wenn ich da rumstehe. Hey, fix, geh weg da. Ja, toll. Hätt funktionieren können, wenn die die anderen nicht genervt hätten. Die Deppen. Hey, da ist ein Hammer gleich da. Ja, doch. Bin zum Schlachten aufgelegt. Ja, bitte noch was. Halt nimmer, oder? Also, warte mal. Den sollt ich beobachten. Ich Depp. Kumpel, wie schaut's denn aus? Spawnt bei dir wieder her, oder was? So, schenkt mir Gegner. Aha, nicht das. Wer hat gesehen, was hier geschah? İstediğimizi yaparız, tamam mı? Ich bete hier. Bumm, und die gehaut. Tötet ihn! Kime boyun eğmek istiyorsun? Nicht für dich selber, oder was? Nie entkommen! Kipp genau richtig. Das ist reine Zeitverschwendung. So, viel Glück damit. Mit einer was? Aber. Hier drüben! Was hat er hier drüben? Das andere Ziel da. Muss ich das machen, oder wie? Zwangsweise. Das is deppert Ziel mit den Templer. Möcht ich gar nicht machen. In 5 Minuten. Milde Gabe. Bitte nur ein paar Gold. Nein, du nerv nicht. Die vermasseln mir die ganze Tour. Lass mich gehen. Er ist direkt in jemanden reingerannt. Bitte, sei vorsichtig. Wo sind denn die Templer? Der hat sich gefunden. Nix geschehen. Aber schnell weg, du. Also wenn die Deppen nicht warten, dann war's ein bissel leichter. Bei der Zwar ein Streich, bissel guschlich. Aber der Hund is gut. Der fix. Geht, oder muss ich euch vertreiben? Ungläubiger! Scheiße. Bleibt stehen! Ihr könnt nicht entkommen! Einer hätt mir noch gefehlt, gell? Ja, nix gesehen. Du schleichst dich mal. Ja gut, der bricht die Hölle wieder aus. Das bedeutet, die Kacke von vorn. Ein Templerbur. Die Sau muss auch weg. Warum tun Sie mir das an? War was? War nix, oder? War doch was. Ich krieg dich! Oh Gott, wie weit kommen wir denn wieder? Für die Höhle schon am Knack. Hol die rum, hau zu. So, passt das? Passt, oder? Das is sieben Templer. Eine Plage. Wo is der andere Depp? Meine Familie ist groß und ist im Sterben. Genau da drüben, oder was? Ich brauche Nahrung. Seltsam. Ich habe solchen Hunger. Warum tut er das? Ein bisschen Geld, bitte. Hırsızlar garajına müstahak. Ich verstehe nicht, was er damit erreichen will. Hırsızlık yapmanın cezası ölümdür. Nein, nicht hier. Geh doch. Meine Familie ist groß und liegt im Sterben. Bitte, geh. Helft mir! So hilft mir doch jemand! Mach das nicht noch einmal! Verstanden? Oh, Templer, nigge sitzen. Tut das nicht noch einmal, wenn ihr an eurem Leben hängt. Oh Gott, genau vor seine Augen. Hol mir deinen Kopf! Na gut. Wort zum Scheitern verurteilt. Aus dem Weg! Weiter, wie weit gehen wir? Das Problem ist, du hast mal gleich William geknackt, gell? Meist reißt das Problem nicht ab. Gnade, oder? Das ist Gnade. Wie kann man es nur so eilig haben? So, das bedeutet, der bläst nochmal von vorn. Und ich glaub, das mach ich noch öfters. Bitte, geh. Bitte, Herr. Habt ihr Geld für mich? Er hat jemanden umgebracht. Ich habe es gesehen. Geh du mit. Da kann der Weg ein bissel kürzer sein. لص حقير! سأقطع يديك جزاء ذلك! Bitte, nur ein paar Schleich mit deine Gaben. Meine Familie ist groß und liegt im Sterben. Templer auf der anderen Seite, schön. Gleich vor sein. سأقطع يديك جزاء ذلك! لص حقير! سأقطع يديك جزاء ذلك! Bei der Wohnung von fünf? Bitte, nur ein paar Goldstücke. أنت حثالة! Ich wollte da simmi warten. Die Luft rein. Und weg ist das Schwein. Von Jerusalem, wir stehen auf einer Schwelle. Überschreiten wir sie, leiten wir ein Zeitalter des Friedens für alle Menschen ein. Empfangt diese christlichen Recken, die Brüder. Oh, Templerbur. War's gut oder schlecht? Die Zeit läuft noch. Hey, Deppen, geht weg da. Bumm, einer noch. Wenn mich keiner verpetzt. 3 Minuten 20 Zeit. Bumm, das ist gut. Freunde, schaut gut aus. Diesmal. Er wird noch jemand Er sollte keinen Ärger. Bin ich gerade umgekommen. Du Heilige, was ist da los? Ja, da ist er schon. Komm schon. Hätte von da rum, da. Zu weit entfernt, was soll denn das heißen? Ich weiß nun, warum ich dem Clan beitrat. In eurer Nähe zu sein, ist ein Geschenk Gottes. Das glaub ich ja. Hier ist, was ich über Roberts Männer weiß. Weil er nichts machen muss. Sie sind wohl für den Kampf gerüstet. Sie auf einmal zu bekämpfen, wäre unklug. Lasst sie euch jagen, bevor ihr zurückschlagt. Doch ist es respektlos von mir, einem Meister zu sagen, wie er sich im Kampf verhalten soll. Verzeiht mir, Meister. Nichts für ungut. Wie schaut's aus, möcht ma den auswischen? Aber wir spurten zurück zum Büro. Tut das nicht nochmal. Pass aaf, Piro. Dort rüm. Ich stehe hier, um eine Warnung zu überbringen. Sollte Richard Jaffa einnehmen, ist er nicht mehr zu stoppen. Er wird dann gegen Jerusalem ziehen. Wir müssen ihn aufhalten, bevor es endgültig zu spät ist. Diese Stadt gehört uns. Pass aaf, dort gleich mol ufgstürzt. Praktisch. Und es ist unsere Pflicht, sie bis zum Tode zu verteidigen. Die Kreuzfahrer müssen besiegt werden. Kann ich do nicht unten einsteigen? Also der Zugang is lästig. Ihr verbreitet den Geruch des Erfolges, Bruder. Der Geruch des Todes verfolgt mich. Ich weiß viel über den Feind. Dann teilt euer Wissen. Sehen wir, ob es uns weiterhilft. Robert und die Templer ziehen durch die Stadt. Sie sind gekommen, um Majd ad-Din die letzte Ehre zu erweisen. Sie werden sein Begräbnis besuchen. Also werde ich das auch. Warum sollten die Templer seinem Begräbnis beiwohnen? Ihre wahren Absichten habe ich noch nicht erkannt, aber ich werde mir Gewissheit verschaffen. Das Volk ist geteilt. Viele fordern ihr Leben. Andere glauben zu wissen, dass sie hier sind, um zu verhandeln, um Frieden zu schließen. Frieden? Ich sagte es euch. Die anderen, die ich erschlug, sagten dasselbe. Das würde sie zu unseren Verbündeten machen. Und doch töten wir sie. Macht keinen Fehler. Wir sind nicht wie diese Männer. Auch wenn ihr Ziel edel erscheint, ihre Wege, es zu erreichen, sind es nicht. Zumindest, das ist, was Al-Mualem mir sagte. Wie lautet euer Plan? Beim Begräbnis trete ich Robert gegenüber. Je eher, desto besser. Möge das Schicksal euch hold sein. Malik, bevor ich gehe, habe ich euch etwas zu sagen. Heraus damit. Ich war ein Narr. Normalerweise würde ich nicht widersprechen, aber was soll das? Was meint ihr? Die ganze Zeit. Ich sagte nie, dass es mir leid tat. Ich war zu stolz. Ihr verlort euren Arm wegen mir. Und Kadar. Ihr hattet jedes Recht, mir zu misstrauen. Ich akzeptiere die Entschuldigung nicht. Ich verstehe. Nein, ihr versteht nicht. Ich akzeptiere sie nicht, weil ihr nicht derselbe Mann seid, der mit mir in Salomons Tempel zog. Und daher müsst ihr euch nicht entschuldigen. Malik. Wenn ich nicht so voller Neid gewesen wäre, ich wäre nicht so unachtsam gewesen. Ich trage genauso viel Schuld. Sagt so etwas nicht. Wir sind eins. So wie wir den Ruhm unserer Erfolge teilen, sollten wir den Schmerz unserer Niederlagen teilen. So wachsen wir zusammen. So werden wir stärker. Danke, mein Bruder. Ruht euch aus, Altair, auf dass ihr dem, was vor euch liegt, gewachsen seid. Wenn du behauptest, ich bin dem nicht gewachsen? Spule vor zu aktuelleren Gedächtnisabschnitten. Majd ad-Dins Begräbnis. Do schlagen mer zu. Wie en Berserker. 280 Meter, die Richtung. Ungefähr. Ich stehe hier, um eine Warnung zu überbringen. Ihr habt hier nichts zu suchen. Oh, der pfeift schon wieder munter. Wobei, do drüben pfeift immer alles, gell? Schert euch davon. Maul, der gewalttätig, schön. Hinfort! Ihr seid hier nicht erwünscht. Geht! Au, ich hab die Schnauze gehaut. Hallihallo. Ich hol mir deine Kopf. Das is schon, gell? Du kannst nicht davonlaufen! Du Depp. Wo ist er? Seht nur, was macht er da? Da drin? Was sagt er denn immer auf die Ferse, oder was? Schon, gell? Aber jetzt bin ich fort. Der kann suchen, wie er mag. Der Volldepp. Det Begräbnis, ja, dusche. Da san sich schun sollreich versammelt. Der Robert, wen is? Amen. Mahlzeit. Wir sind hier, um den Verlust unseres geliebten Majid ad-Din zu betrauern, der zu früh von uns genommen wurde. Ich weiß, dass sein Tod Trauer und Schmerz in euch weckt. Aber trauert nicht. Denn so wie wir aus Mutters Schoß geboren werden, so müssen wir alle eines Tages diese Welt verlassen. Das ist der Lauf der Dinge. Wie der Auf- und Untergang der Sonne. Nutzt diesen Moment. Denkt nach über sein Leben und dankt ihm für seine guten Taten. Seine guten Taten? Wisset, dass ihr ihn einst wiedersehen werdet im Paradies. Ich glaab, der hat mich schun entdeckt, oder? Hab ich geroche. Dreih mich um. Amen. Wie ihr wisst, ich glaab, die Lage stinkt. Mann ermordet. Wir haben nach seinem Mörder gesucht. Aber das erwies sich als schwierig. Diese Kreaturen Oh, Freunde, suchen den Schatten und fliehen vor jenen, die sich ihnen offen entgegenstellen. Wie schaut's aus, habt ihr das Klo gesehen? Doch heute nicht. Denn es scheint, einer von ihnen weilt unter uns. Er verhöhnt uns mit seiner Gegenwart und muss dafür zahlen. Packt ihn! Bringt ihn nach vorne auf dass Gottes Gerechtigkeit. Wen? Meint ihr mich oder was? Ich kenn mich nicht aus. Bin nei do. Ihr Templerschweine, geht her doch. Hier gibt's Saures. Du Heiliger. Oh, schau mal, die Gegner. Im Himmel doch, haben wir mehr Blut. Nope, geht doch hinten los. Der war schon gekriegt. Jawohl. Ja, na, wer traut sich denn? Kumpel, Ratzen weg. Gott ist mit mir. Ihr werdet nicht gewinnen. So, Freunde. Gleich am Ende. Du entkommst mir nicht! Ihr fühlt sich einfach, oder was? In die Klinge gesprungen. Ich glaab, er schafft mich. Freund der Nacht, wir zwei noch. Ich will eure Augen sehen, bevor ihr sterbt. Ihr habt wohl jemand anderen erwartet. Ist das Hexerei? Keine Hexerei. Wir haben euch erwartet. Robert musste nur genug Zeit gewinnen, um wegzukommen. Also ist er geflohen. Wir können euch euren Sieg nicht nehmen. Ihr habt unsere Pläne vereitelt. Zuerst der Schatz, dann unsere Männer. Die Kontrolle über das Heilige Land ist uns entglitten. Aber dann sah er eine Möglichkeit, um das Gestohlene zurückzuholen, um eure Siege zu unserem Vorteil zu nutzen. Al-Mualem ist noch im Besitz eures Schatzes. Wir haben eurer Armee schon zuvor fehlgeleitet. Wie auch immer Roberts Pläne lauten, er wird wieder scheitern. Ah, aber dieses Mal sind es nicht nur die Templer, mit denen ihr es zu tun bekommt. Sprecht klar. Robert reitet gen Arsuf, um seine Sache vorzutragen. Sarazenen und Kreuzritter sollen sich vereinen gegen die Assassinen. Das wird nie passieren. Dazu gibt es keinen Grund. Vielleicht gab es keinen. Aber ihr habt ihnen einen geliefert. Oder besser neun. Die Leichen, die euren Weg pflastern, sind Opfer beider Seiten. Ihr habt die Assassinen zu einem gemeinsamen Feind gemacht und damit die Zerstörung eures gesamten Ordens besiegelt. Gut gemacht. Nicht neun. Acht. Wie meint ihr das? Ihr wart nicht mein Ziel. Ich werde euer Leben nicht nehmen. Ihr seid frei. Aber folgt mir nicht. Das muss ich nicht. Ihr seid bereits zu spät. Mal sehen. Also, der Robert war's zumindest nick. أيها الكافر، سوف تكون إلي تختبئ. وجدته! Die hängen da rum, oder wie? Mir wurscht. Ich schleich mich. Auf dem schnellsten Wege zum Büro. Wenn ich mich kümmert hat. Ich merk schon, die Buben san schwer verwahrlost. Bitte verstehen die gar nicht. Ja, aber das ist, was da los ist. Ein Volksaufstand. Passt, wo bin ich? Sehr fix. Alter, ja. Kerle, wenn ich bitten darf. Ich hab das Gefühl, die mögen mich nicht. Wären mir auf die Fersen die ganze Stadt, oder was? Ja, die Buben da, ha? Alle so sportlich. Und weiter geht's. Herr Kontaktmann, bin zurück. Es war eine Falle. Ich hörte, es gab Tumulte beim Begräbnis. Was ist geschehen? Robert de Sable war nicht dort. Er hat jemand anderes an seiner Statt geschickt. Er hat mich erwartet. Ihr müsst zu Al-Mualem. Wir haben keine Zeit. Sie sagte mir, wohin er will. Wenn ich nach Maisyaf zurückkehre, könnte er Erfolg haben. Und dann würde er uns vernichten. Wir haben die meisten seiner Männer getötet. Er kann keinen offenen Angriff führen. Wartet. Sagtet ihr sie? Ja, es war eine Frau. Seltsam, ich weiß. Aber dafür haben wir keine Zeit. Wir müssen uns auf Robert konzentrieren. Wir mögen seine Reihen geschwächt haben, aber der Mann ist gerissen. Er trägt seinen Fall Richard und Salah al-Din vor, um sie gegen einen gemeinsamen Feind zu vereinen. Gegen uns. Das müsst ihr falsch verstanden haben. Das ergibt keinen Sinn. Diese Männer würden nie... Oh doch, das würden sie. Und es ist unsere Schuld. Die Männer, die ich tötete, Männer beider Seiten des Konflikts. Wichtige Männer für beide Führer. Roberts Plan ist ehrgeizig, aber er macht Sinn. Und er könnte aufgehen. Seht doch, Bruder, die Dinge haben sich verändert. Ihr müsst nach Masyaf zurück. Ohne Erlaubnis des Meisters können wir nichts tun. Es könnte die Bruderschaft gefährden. Ich dachte, ihr hättet das nunmehr begriffen. Versteckt euch nicht hinter Worten, Malik. Ihr führt unser Credo und seine Dogmen wie ein Schild. Er verbirgt etwas vor uns, etwas Wichtiges. Ihr habt mich gelehrt, dass man nichts wissen kann, nur vermuten. Nun, ich vermute, unser Kampf gegen die Templer geht tiefer. Wenn ich mit Robert fertig bin, reite ich nach Masyaf, auf dass wir Antworten erhalten. Aber vielleicht könntet ihr schon vorgehen. Ich kann die Stadt nicht verlassen. Dann mischt euch unters Volk. Befragt die Diener der Männer, die ich tötete. Findet heraus, was ihr könnt. Ihr habt scharfe Augen. Vielleicht seht ihr etwas, das mir entgangen ist. Ich weiß nicht. Ich muss darüber nachdenken. Tut, was ihr müsst, mein Freund. Aber ich muss gen Arsur aufbrechen. Jeden Moment, den ich zögere, gewinnt unser Feind an Boden. Seid vorsichtig. Das werde ich. Versprochen.